Es hat nichts gefehlt, als dass er aus Dankbarkeit rote Ruben gesagt hätt. Ein Talisman. Sie werden ihn brauchen. Nun sag ich, wer gegen die rote Farbe was hat, der weiß nett, was schön ist. Es war einer von Eisenabüten getanzt. Es brennt und gesprengt mit dem Kopf durch die Wand. Ganze nächtig im Burg hat er maßlos geruhrt. Heute geht er um sieben zu Bett nach der Uhr. Ja, die Zeit ändert viel. Ja, die Zeit ändert viel. Das vorhafte Teil ist eine Mauer, von der sich noch alle Köpfe, die gegen sie angrennt sind, mit blutigen Köpfen zurückgezogen haben. Meiner. Wirklichkeit ist immer das schönste Zeugnis für die Wirklichkeit. Glück und Verstand gehen selten Hand in Hand.